Das Sturmgebet Herr, mein Gott, von innen her wirst du mein Herz umwandeln und das Weltall. Wir sollen der strahlenden Widerschein deiner Herrlichkeit sein. Herr, mein Gott, nimm mich mir und verbrenne mich in den sanften Flammen deines Geistes. Nimm das Weltall und schmelze es um in geistige Liebesglut. Mein Herz stürmt dir entgegen, es umkreist dich wie ein Planet die Sonne. Herr, mein Gott, das Weltall seufzt dir zu. Alle deine Schöpfungen wollen brennen von dir. Komm und erneuere alles. Komm und erneuere alles. Komm und erneuere alles. Vielen Dank.